Herzlich Willkommen und wir machen direkt weiter. Äh, ja, this stage, eh, you will need to use the dash. Future. Future? Fe-feature? Feature? Jetzt hab ich's. Ja, ich muss irgendwie L&R drücken to get an extra Hurst. Ich hab keinem allein, was der von mir will, aber ja. Pukki, Pukki will auch noch was von uns. Ich muss irgendwie Wände hochklettern und, ach ja, by the way, Pukki. Pukki heißt er, stimmt, da ist doch Pukki. What is this next stage? Oh! The Western Movie Stage. Of course, I'm the main actor. I'm the leader. I'm the start. Was? I'm the start? I'm the start. Ja, so, da können wir nur müde lächeln. Hey, Buster, Montana, seems to be able to do something. Do something. Haha, ich hab'n Spaßfehler. Ja, same as usual. Der Spruch kommt mir auch sehr, sehr bekannt vor. Und allmählich kotzt mich diese verdammte Musik scheiße nochmal. Verdammt nochmal an. Und warum rennen hier bösartige Hunde rum? Nicht gut. Wow. Was war das? I'm the speedrun. Speed, speed, scheiß, run, space, speed. Ah. Nicht der hoch. Nee, das ist nur Attrappe, Hintergrundbeleuchtung und... Ja, so und, so und. Seilhüpfen. Mit Speedy Gonzales. Stolen. Ich bin der schnellste Hose auf der Welt. Ich kann sogar hüpfen wie niemand. Oh, okay, das war schlecht. What the fuck? Oh, ich hasse Ascaya. Ascaya, nein. Was tun? Zieh mir an. Es ist mir egal. So. Und jetzt? Oh, wieder so ein böser Hund. Warum muss ich Hunde töten? Ich will keine Hunde töten. Und ab in die Bar. Ach ja. Immer die Bar. Wer kommt da runter? Ein böser Mann. So. Ja, mal gleich gekillt. Wie sich das gehört? Oh Gott. Schon wieder. Ah, da ist er ja. It's too late. I'm Montana, Max. Und meine Stimme hat sich verändert. Have gotten all the valuables. Ha, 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 ha. Und bye. Und schick mir eine Postkarte. Buster, buddy. Das Geld hätte ich jetzt aber eingesackt, du. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Ein Sidescroller. What the hell? Machen die mit mir? Ich hab doch eh kaum Leben. Nur fünf. Jetzt kommen, glaube ich, Dinge von rechts, oder? Ja. Wusste ich's noch. Und jetzt hier runter. Oh. Das macht mich nervös, die Musik. Oh. Da muss ich... Ich bin... Ich bin... Boah. Boah. Du willst mich killen? Habe ich eigentlich schon erwähnt, dass es 100 Sterne ein Leben geben? Ich glaube. Oh, das war aber knapp. Boah. Jump. Oh ja, ich jumpe gerne. Sonst noch irgendwelche wahnbrechenden Wünsche, die ich unternehmen, machen soll. Oh mein Gott. Ich glaube, Freunde, das wird das erste Mal Leben verlieren sein. Boah, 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 boah. Boah. Ich bin ein Hase. Oh nee, schlaufe. Oh ja. Das sieht nicht gut aus. Oh. Schaut euch mal die Logik an. Absolut. Logisch. Gemäß der Schwager. Oh. Ich werde da wieder... Stopp, stopp. Papa, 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 papa. So, stopp. Okay. Oh ja, ist gut, ist gut. Hüpfen. Nicht mehr hüpfen. Äh, nicht mehr schnell rennen. Ich weiß nicht, wie man das weg macht, aber... Hey, ich will da... Ich will da nicht mehr. Ist gut jetzt. Was war das? Was war das? Was war das? Was hab... Was hab ich denn... Irgendwas hab ich falsch gemacht. Ich weiß nicht was. Aber das Ganze noch einmal. Was hab ich falsch gemacht? Okay. Das, liebe Freunde, ist der Grund, warum ich... Jump Rons Wupport finde. Klängel, klängeli. Ba, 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 ba. Ja, ist gut. Nicht mehr hüpfen. Da, da, da. Ich bin... So cool. Oh, du willst... Deine faulige Tomaten kannst du einfach für dich behalten. Ba, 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 ba. Oh. Oh, jetzt bin ich aber so schnell, du. Und das muss ja mal gut gehen, oder? Okay. Ja, ist gut. Oh, Gott, da. Gott sei Dank blinke ich noch. Bin noch unverwundbar, wenn ich blinke, glaube ich, gell. Oh. Ich hab nur noch vier Leben. Und noch vier Minuten zu spielen. Was soll ich dir überleben? Ah, jetzt geht das los. Ich hasse Sidescrawler. Bang. Okay. Jetzt aber. Hüpf. Ist gut, ist gut. Nicht mehr hüpfen. Nicht mehr... Nicht mehr hüpfen. Mann, was? Da kannst du auch mal machen, was ich dir sage. Wär sehr von Vorteil. Okay. Hüpfen. Jetzt, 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 jetzt. Es ist gut. Es ist gut. Es ist... Ich trau mir selber zu, dass ich da in den Abgrund hüpfe. Das schaffe ich. Sowas kann ich. Oh, ja, das war richtig. Oh mein Gott. Okay. Oh mein Gott. Oh. Was hab ich da dann eigentlich vorhin falsch gemacht? Was passiert jetzt? Was? Leidshow. Ohne andere zu zahlen. Was, das war eine. Stirb. Stirb, bitte. Du auch. Du bleib mit. Okay? Danke. Ja, Mann. Oh, dasselbe noch einmal. Zwillingsbruder hab ich gerade eben kaputt gemacht. Ja. Das sieht nicht sehr nett aus, der Kollege. Was gibt's hier? Nichts. Oh Gott. Mein Knie juckt. Scheiße. Oh Gott. Ist das ein Enggegner oder was ist das? Das ist auf jeden Fall nicht sehr nett, der Kollege. Ich sehe ihn zwar nicht, aber ich... Ich mach ihn trotzdem kaputt. Okay, das war sogar richtig, glaube ich. Das war richtig. Cool. Und jetzt? Was ist das? Das gefällt mir nicht. Oh, ne. Nicht sowas. What the... Ja! Ich hab's geschafft. Oh mein Gott. Okay, der ist nicht sehr helle, der Typ, glaube ich. Den müssen wir hemmachen, ne? Okay. Und jetzt? Oh, ne. Doch. Die Kollegen hier. Oh, fuck. Geh weg. Was war das jetzt? Muss ich da nicht hochgehen? Da muss ich doch hochgehen bestimmt, oder? Ah, danke. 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 Ich bin mir nicht vor, dass ich hier oben bin und nicht da unten. Wo ist es jetzt? Ich kann mich nur mal bewegen. Hä, was? Macht er automatisch, der Kollege. Oh, was ist jetzt los? Oh Gott. Oh Gott. Das für eine Muße. Oh, da kann ich mich noch dran erinnern. Das war nicht sehr nett. Ich muss die Dinger kaputt machen. So. Das auch noch kaputt machen. Okay. Wow. Was ballert da so? Irgendwas nicht sehr freundliches. Baller da. Oh, voll der Zeitdruck im Nacken. Oh Gott. Jetzt geht kaputt. Jetzt. Oh Gott. Das war letzte Sekunde. Nein. Geh rüber. Lauf, lauf. Was für ein Scheiß ist das? Okay, Freunde, aber die Zeit ist abgelaufen. Wir werden das das nächste Mal machen. Oder das wird uns machen. Keine Ahnung was. Aber ich sehe euch dann und sage Bye, bis dann. Und lasst es euch gut gehen. Adios, Amigos. Ich bin nämlich für zu fix und alle jetzt. Ciao.